Sehr sympathisch. Wir werden aber trotzdem müssen irgendwo ein paar Stunden ruhen. Excellent. Wie hammer dann noch zum Trinken mit? Nimmer viel, das is net gut. Methuselah, du musst jetzt kurz herhalten, bitte, danke. Wasser. Auswählen. Nehmen. Hammer irgendwas zum... Wenn mer das wieder aufheben. Kochplatz. Garen. Hammer irgendwas mit dabei? Nee, hammer nix dabei. Schade. Wurscht. Aufheben. Wir werden es halt da mal speichern. Spiel speichern. Überschreiben. Okay. Durch die Nacht. Wart, hammer noch welche davon da? Wir müssen uns irgendwie verteidigen. Und ich sehe momentan einfach nur darin die beste Option. Weil, wie du gesehen hast, unser Gewehr halt nimmer viel aus. Alter, schaut das geil aus. Schau. Die Tiere verhalten sich aber wirklich eigenartig. Ich mein, ich hätt schon vielfach so eigenartige, wie sagt man? Hope I can still eat this. Da gibt's einen eigenen Ausdruck dafür. Für so seltsame Wetterphänomene hätt ich. Oh, Vanille. Guckst du. Von so Wetterphänomenen hätt ich schon ein bissel was gehört, gell? Wir werden uns müssen wieder einen Verband basteln. Wonder if this is any good to eat. Was war das? Das Spiel stellt mir mehr Fragen als was Gutes. Ehrlich. Was war das? Aber jetzt wird's Zeit für 29 Prozent. Nicht gut. They hate the light. Ah, sie hassen das Licht. Zerknitterte Notiz. Monate ohne Bezahlung zwingen uns, uns um die Waldspinner zu kümmern. Und jetzt schicken sie mich los, um sie zu verfolgen. Ich hab die Schnauze voll. Nach dieser Reise war's das. Punkt. Wenn du mir helfen willst, triff mich auf der anderen Seite des Rätselsees in der Nähe der Sommerhütten. Da fangen wir an. Entweder wir. Okay. Sie hassen das Licht. Das Spiel is sau gut gemacht. Holy shit, that's hot. Oh, hot, hot, hot. Ah, Scheiße. That hurts so much. Ja, Junge. Ich schau grad. Hammer alles dabei? Hammer alles dabei, Junge? Bitte. Feels like it's still burning. Dreh jetzt net durch. Okay. Ich weiß. Wir sind schon wieder überladen. This pack is getting kinda heavy. Ja, mein Freund, ich weiß, aber wir haben grad andere Probleme. This'll keep the lamp burning. Mir stellt sich nur grad die große Frage, wie mer das abdrehen können. Wir müssen da am nächsten Tag wieder einer. Wir müssen jetzt mal eine Runde schlafen. Das schaut geil aus. Excellent. Bügelsäge, endlich. Wie viel kriegen mer da eini? 15 Kilo. Wir sind mit 6 Kilo überladen. Saugeil. Den Stoff tun mer da eina. Boah, schaut, was mer mit haben. Geil, oder? Na, den Kochtopf tun mer dabei da eina. Alles, was jetzt a bissel mehr wiegt, tun mer dabei da eina. Die Bügelsäge können mer noch da eina tun. Wo war dann der jetzt da? Irgendwo im Nirgendwo. Da. Sehr gut. Da liegt eine Notiz, schau. Nordlichtbeobachtungen. Diese Lichter am Himmel stellen komische Dinge mit den Maschinen hier an. Wir haben einen alten Schuppen gefunden, in dem plötzlich die Computer von alleine hochfuhren und die Lampen aufleuchteten. Als das Nordlicht, oder wie immer man es nennen mag, vorbei war, haben wir versucht, die Zentrale anzurufen, aber wir kommen nicht durch. Keine Ahnung, ob die Telefone überhaupt funktionieren. Wir sind nur eine Handvoll Leute von der Winter Crew. Einige wollen versuchen, es zur Küste und den Siedlungen dort zu schaffen. Wenn du das hier findest, sind wir dorthin unterwegs. Wir hoffen immer noch, dass Briarhouse ein Team losschickt, bevor es soweit kommt. Selbst mit der Feuertonne, die wir hier reingeschleppt haben, ist es noch bitterkalt. I could use this. Wollsocken. Oh, sind schon wieder überladen. Brennstoff hinzufügen. Kohle. Ah, da haben wir nicht so. Ah, wir haben ein bissel was angelegt, gell? Hä? Aha. Okay, machen wir so. Wir müssen den Will jetzt ein bissel hinlegen. Durchsuchen. Lamp fuel. Could be useful. Wow. Aber nicht gut isoliert. Na, nehmen wir mal mit. Ah, den haben wir schon durchsucht, genau. Schweine. Hope nobody needs this anymore. Na, Junge, ich glaub, das braucht keiner mehr. Ja. Es hilft uns aber trotzdem nix. Wir müssen jetzt a Runde schlafen. Er muss sich a Runde ausrosten, der Bua. 7 Stunden. They hate the light. 2 Stunden. Was? I think I can use this. Die Hütte is ja net weit weg, was ich jetzt gsehn hab. Sollen wir uns durchkämpfen? Wir werden kämpfen müssen. Aber 100 pro. Wart einmal. Können wir? Wie schaut's denn jetzt bei ihm da aus? Da. Innere Schicht. Ah, das. Na, wir müssen ja fast so bleiben. Das sind die besten Handschuh, die wir bis jetzt gekriegt haben. Wir werden das alles so belassen, hilft nix. Okay. Wie weit is denn die Hütte jetzt noch weg? Ungefähr einen halben Tagesmarsch, tät ich sagen. In was für Richtung? Da entlang. Aber wir kommen da nochmal her. Bleib weg, dann tu ich dir nix. Das Einzige, was zwischen uns und dem Bären is, is dieses drunter. Da is ein Aussichtsdings, Dingensbums, aber ich glaub, dort haben wir nix. Verschwind! Aber wir haben angeschossen, schau. Da müsste es jetzt irgendwo kommen, die Hütte. Mal schauen. Ich krieg dich, mein Freund. Da, schau, der humpelt. Wir können nur hoffen, dass jetzt bald mal das Zeitliche segnet, der kleine Mann mit dem jungen Gesicht.